Maybe that's my... Ich glaub, so sin mer e bissel schneller und agiler. Aber ich glaub, mir werden das Let's Play dann nochmal e bissel übertreiben, ha, und werden ihr Steampunk-Gwandl anziehen. Dann sin mer nämlich e bissel schneller. Ich mein, wir legen eh jetzt schon Tempo hin, dass de Sau graust, aber weißt du, wie das ist? Au. So. Geschafft. Okay. Jetzt müssen wir nur noch außerfinden, wie das da gegangen ist. Warte mal. Sehr brav. Piper hat ihn ausgerammt. Das ist, find ich, ja sehr toll. Genau. Und zwar. Genau, und da müsste irgendwo jetzt da bei den einen Zug müsste jetzt der Dings aufgegangen sein. Dieser Waggon. Eine gefickte Haarbürste, ja, hammer, sehr gut. Supermutantenvollstrecker. Ah, da, schau. Alles wird mitgenommen, nichts wird zurückgelassen. Denn im Waggon liegt eine etwas spezielle Waffe. Warte mal. Ah, da möchte ich noch auf. Also so viel Drogen, wie da umetum liegen, nemm ich jetzt einmal an, dass da zuerst Raider waren und die Mutanten dann eingekehrt sind. Oh. Bingo. Hätte ich mir doch nur auch Lesestoff mitgenommen. Ja, Piper, das macht gleich so viel schlauer. Wirklich, also ich spür's, wie mir die Intelligenz überfällt. So, wo war dieser Waggon? Der war da. Was immer da so garstig riecht, es sollte dringend zu einem Arzt gehen. Ja, das waren die Makkaroni mit Käse, die ich grad vorhin gegessen hab, und drum hat es jetzt ein bisschen an Gestanken nachgezogen. Gut. Ah, das Gleisgewehr, gell? Gut, ich glaub, wir sind da auch fertig. Ja, super, na wurscht. Was? Wir mischen da gleich mit. Alles wird schwarz. Aua. Feuer einstellen. Ziel erneut erfasst. Kumm, hupf eini. Hä? Es lauft mer jetzt awwer net do davor, oder? Hä? Hammer mol gscheit angeklopft. Schau der den Trottel an. Mei. Das nenn ich mal Eleganz. Eleganz, Eleganz. Ah, do, schau. Das war Gunnar. Eine Bruderschaftsflöte. Jo. Ah, der Fuß. Wann du auf den Fuß drauf sitzt. Au, der Schmerz. Was hammer do? Oh! Pipes, Pipes, Baby. Hey, was gibt's denn zu tun? Gern doch. Wow, also Transformers für Anfänger. Gut, wir reisen jetzt zurück in Richtung, weiß ich net. Was is do? Bissel Munition, die mer brauchen können. Dann nemmen mer do wieder bissel Blumen mit. Weißt was, wir werden das anders machen. So. Dankeschön. Oh, ein Joghurtbär, schau. Und zwar verkrüppelt. Auf Nimmerwiedersehen. Richtig, Piper. Komm schon, du Fellknäuel! Wie machen mer das jetzt do? Kann die? Kalibriert und mächtig. Na, probieren mer's. Auch zum Alltag gehört. Ah, net unbedingt. Also hab ich schon 300 Mal gesagt, net unbedingt. Ah, Jamaica Plain is do unten, was ich mich erinner. Do is a Krankenhaus. Zu der Station do vorn gehn mer jetzt noch. Do zu den an Gebäude. Und dann reisen mer zurück und ja. Nix. Wir werden do jetzt a kleine Pause machen. Ich muss für Kinder. Aha. Ja. So viel zu dem Thema. Und dann werden wir dieses Spital da, dieses Gebäude da ein bissel erkunden. Einmal schauen. Mit gesundem Menschenverstand kommst du in Fallout eh net weiter, die Schau. Ach du Scheiße. Das war euer letzter Fehler. Wir müssen dringend schauen, dass wir die Power-Rüstungen herrichten und dass wir wieder Stimpacks kriegen. Das kann kein Spiel sein, Mensch! Wir gewinnen, du sterben! Ach so. Nein! Besser gelaufen als erwartet. Richtig, Piperoni. Greif einfach zu. Greif hier. Ich hätt noch ganz andere Ideen zum Zugreifen. Aber nicht in diesem Let's Play. Gut. Was ist da? Ah, wie arrangiert und gekonnt das alles immer ist, gell? Wow. Da bin ich ja voll fett am Abfetten. Ist da was drinnen? Jo. Oi, ein Supermutanten, irgendwas halt. Den machen wir noch. Wir sind hier nicht allein, Blue. Nö. Da kommt was ziemlich Großes auf uns zugelaufen, mein Schatz. Ja.